Dort gibt keinen besseren Weg, Gott ans Life zu wiesen, als am zu gehorchen. Als sein Wort zu halten. Und in unserer Betrachtung von der, wo wir den letzten Weg unterschieden, oder untersuchen, wo Jesus die zwei Sorten Menschen auf dieser Welt beschreibt. Dort braucht Jesus ein Bild von zwei Bücher oder Bühmeister und zwei Häuser, die auf zwei verschiedene Gründe gebaut sind. Wenn wir mit der Vers 24 anfangen. Jesus sagt, wer meine Rede gehört hat und das, was ich gesagt habe, dann ist so als ein verständiger Mann, der sein Haus auf den Steingrund baut. Und Luther eben sagt, darum, wer diese meine Rede hört und tut sie, der gleicht einem klugen Mann, der sein Haus auf Fels baute. Und dort wird darum, meint du wen, und sagt uns, dort wird Jesus uns nu sein will, mit dem, was er all eier gesagt hat, taub passen det. Dort passt taub. Und so wie weiten vergleicht Jesus hier Menschen, die Gottes Willen tun, mit Menschen, die Gottes Willen auflegen. Und dort ist es auch wichtig, dort wie weiten dort bet von dieser Mann, bet von dieser Bühmeister, an diesem Gleichnis Menschen sind, die Jesus in Lia kennendeuten. Jesus beschreibt den unverständigen Mann am Gleichnis als einer, der seine Rede hört und nicht tät. Und wenn wir dort Bild von Hausbühen Brücken tun, dann kann Jesus seine Lehre und auch seine Erwartungen als Büplan für dort Hausbrücken. Zwei Bühmeister können den selben Büplans brücken, um Häuser zu bauen, die von Büten mehr überein luten tun. Hast du nicht das dort? Von Büten luten die Häuser mehr Krieg überein. Und zwei Menschen, die Jesus in der Welt kennen, können ab den ersten Augenblick überein von Büten luten. Du kriegst aus zwei Bäumen ähnlich luten kann zwei Häuser beim ersten Augenblick nur überein luten. Über Beobachtung über eine längere Zeit kann leicht aufdecken, wo verschieden die Dinge sind. Mit Bäumen löwen, was die ihr Blätter bringen down und dann vielleicht lute sogar nach Blumen und dann schließlich zuletzt Frucht. Bei dieser wach wie bei den Naturelementen ans Wiesen down, wo Gott und wo stark die dieser Gebiet sind. Dort gibt viele Menschen, die Gott weiten down, was die Bibel sagt und was Christus gelehrt hat. Christus mögt seine Lehre ganz einfach zu verstehen. Er sagt sogar, kleine Kinder können seine Welt verstehen. Das hat er getan, so dass alle Menschen seine Lehre verstehen können und Gott annehmen können. Was hat Jesus uns gelehrt? Was sind was von seinen Hauptlehren, was er uns gegeben hat? Gott will alles lieb haben, ja, was noch? Uns untereinander leben? Ja, sei gut. Was noch? Sein Wort folgen? Und was habe ich verlieren über Jesus? Wer ist Jesus? Gottes Sohn. Und wo ist er zu ihr gekommen? Oder wo ist er hier gekommen? Wo? Wird als Mensch geboren. Woran kam er als Mensch? Amen. Das ist ein sehr großer und wichtiger Punkt, so dass er uns verstehen kann, sagt der Hebräerschreiber. Woran noch? Ja, Gott, wenn er jetzt wird geblieben sein, wird er nicht für uns haben können sterben. Er muss Mensch werden, umso dort er für uns sterben können. Umso dort er unsere Schuld auf sich nehmen können und für unsere Sünden sterben. Dort gibt es so viele Lehrpunkte, was ganz einfach sind zu verstehen, was Jesus gelehrt hat. Er will seine Lehre einfach merken. In über erste Menschen, die gleichen seine Lehre ganz iterarisch und kompliziert zu merken. Die wollen, ich weiß nicht, vielleicht wollen sie 100 Menschen glauben, dass sie so sehr utiliert sind oder was immer. Aber Jesus sagt, no, wenn du dort das, dann darfst du deine wird an meine lernen.
Mein Lehr ist einfach. Kinder kann dort verstehen, Kinder kann dort annehmen, Kinder kann mich dein. Sein Lehr ist ganz einfach. Und er befiehlt uns, dass wir diese Lehren an der Welt eng zu verbreiten sollen, damit andere die auch lernen und annehmen können. Aber das ist eine Sache zu weiten, was Jesus gelehrt hat, und eine ganz andere Sache, seine Lehren anzunehmen und auszuleben, anzuwenden. Das ist eine Sache, einen Hausbüplan zu lesen und sogar zu weiten, wo einer ein Haus bauen wird. Aber das ist eine ganz andere Sache, den Büplan zu nehmen und dann von Grund ab ein Haus durch zu bauen. Dass das eben rein ist. Kriegst du, was der Büplan sagt? Ein Jesu Gleichnis betont er, wie wichtig das ist, ein Haus nur dem Büplan Gottes zu bauen. Oder anders gesagt, dass wir ein Leben gemäß den Lehren Christi leben dürfen. Und Jesus konzentriert sein Gleichnis auf den ersten und wichtigsten Schritt beim Hausbauen. Und dort ist ein sicheren und starken Fundament zu legen. Wenn wir von Fundament reden, dann was ist dort? Was sind andere Wörter, die wir würden brauchen können, um Fundament zu beschreiben? Ferment. Oh. Grund. Ferment. Ich weiß nicht, ob ich das Wort kann. Okay. Fundament. Wenn ich Fundament sage, dann weiß ich auch, was das ist, nicht? Foundation, auf Englisch, nicht? Fundament. Ferment. Ja. Und das ist so wichtig, dass wir das Reich tun. Dass wir den Ferment, Reich leiden tun. Als ich in Barhead wohne, dann ich auch ein bisschen bühen. Ich muss alles lernen. Ich habe das nicht gekannt. Und du wir ein Haus, wo der Ferment nicht gleich gegoten wird. Was ist der Trouble dann? Aha. So, jeder wohnt, jeder bietet halt mit Unterstand gemähten worden und geschnitten worden, um so dort Luther dort Haus glück sind, nicht? Dort ist mehr als noch nur so viel Arbeit. Und so wie dort auch. Wir hatten sollt, der Ferment war da bloß rüten, frisch anfangen. Und dann wird das ganze Hausbau viel leichter gewesen sein. Aber eine Lied Zeit, nicht? Nicht? So ist das. Das ist so sehr wichtig, dass wir das rechte jährliche Fundament legen dürfen. In Lukas 47 und 48, Lukas 6, Verse 47 und 48, du so redet Jesus auch von Fundament legen. Kapitel 6, 47 und 48 sagt er, ich will jemand wiesen, mit wem die zu vergleichen ist, der in mir kommt und hört, was ich sage, und dort dann auch tät. Der ist mit einem Menschen zu vergleichen, der ein Haus baut und bat ab den Steingruf, um den Grund durch abzulegen. Bibelgelehrte erklären dort am Land Palästina, was wir Israel nun nennen würden, große Steine, Felsen, überall zu finden sind. Die Menschen durch als feste Fundamente für ihre Häuser Brücken down. So die machen nicht erst alles reinmerken und dann mit Zement alles die Fundament durchgehen und alles. No, das ist all durch. Die Brücken, die Felsen durch, was durch sind. Die Menschen, die machen bloß ein bisschen nur Gruben, um dort zu finden und dann können sie anfangen, Haus zu bauen. Dort ist du ein bisschen einfacher als hier. Und dann kommt die Frau über durch, das einige Lieder mal feststellen, woran wurden Menschen in Palästina ein Haus ohne Fundament bauen? Wo das so leicht wäre, so recht zu merken. Woran wurde ein Mensch von deren Tag sich entschieden, ein Haus ohne Fundament zu bauen? Was glaube ich? Schnelle Arbeit sparen, nicht? Was mit Zeit verbunden? Auch Geld, nicht? Ist das nicht so dort? Geld zu sparen, Arbeit zu sparen. Oder vielleicht werden sie ein Haus irgendwo bauen, wo das sehr schwer wird sein, ein Fundament reich zu legen. Wie in uns Text hier, wir lesen von Strandhäusern. Du umsonst ein Fundament zu legen, du wird es vielleicht nicht so einfach sein. Weil in der Stadt Proben dort allein, weil wir dort bloß nicht tun, dort wird alles stehen. Wenn wir dort reich bauen, dann wird er auch stehen. No, das ist nicht so dort.
dort fängt mit dem Fundament an. Wenn dort nicht reich tun ist, dann wird das ewig auch nicht tun. Und was immer die Menschen ihre Gründe sind, diejenigen, die kein Fundament haben oder ein Haus bauen ohne Fundament, die sind sehr kurzsichtig. Sehr kurzsichtig. Und dort wird an Luther sehr leid down. Jesu Gleichnis wies uns, wo wichtig dort ist, ein Leben zu führen, das seine Lehre reflektiert. Das ist so wichtig, aus ein Haus nur einen Büplan zu bauen. Besonders, wenn das mit dem Fundament zu tun hat. Und für den Rest unserer Betrachtung, wo wir sein, was unser jährliches Fundament sein soll. Unser jährliches Fundament ist nicht ein Ding, leider eine Person, Jesus Christus. Dort ist sehr wichtig, dass wir Jesus als unser jährliches Fundament und das Fundament seine Gemeinde anerkennen. Und um besser zu verstehen, was ich hier mit meinen, wenn wir unsere Bibel in Matthäus, Evangelium Kapitel 16, aufmerken. Matthäus 16. Wer mitlesen will, wo ich die Verse 13 bis durch 18 für uns lesen. Matthäus 16 von Vers 13 bis 18. Als Jesus in Caesarea Philippi angekommen war, dann frug er seine Jünger und sagte, wer seien die Menschen, dass ich die Menschen sehen sie? Und sie sagten, einige sagen, du bist Johannes der Täufer, andere sagen, du bist Elia. Und einige, du bist Jeremia oder einer von den Propheten. Und Jesus sagte an, und wer sei je, dass ich sie? Und Simon Petrus antwortete, du bist der Christus, den lebenden Gott sehen. Jesus sagte Petrus, selig bist du, Simon Jona, sehen, das hast du nicht von Menschen, dort hat mein Vater im Himmel die offenbart. Und ich sage dir, du bist Petrus, und ab diesen Stein will ich meine Gemeinde bauen, über die Todesgewalt niemals wird die Ewigkeit kriegen. Nun, was die Menschen sein, dass diese wird bewiesen, dass Jesus Simon zum irdischen Lehrer über seine Gemeinde eingestellt hat. Wie es Jesus am Petrus nannt, an der Stelle Simon. Der Name Petrus kam vom griechischen Wort Petros. Du denkst, sei wie Petrus in Deutsch. Aber das kam vom griechischen Petros, was Stein oder ein Biet von Fels meint. So, das ist ein Stein oder ein Biet von Fels. Aber das Wort Stein, dort wie am selben Vers 18 fingen dann, kam von dem Wort Petra. Das sind zwei verschiedene Wörter, die auf Deutsch rein übersetzt wurden. Und auf Englisch auch. Aber wenn einer die griechische Wort nur sein wird, die sind verschiedene Wörter. Ein ist Petros, der andere ist Petra. Und was bedeutet das Wort Petra? Petra meint eine große Fels oder Klippe. So Petrus, der kleine Stein, wir nicht den Felsen, auf den Jesus ihnen gemeint bauen wird. Der Stein, den Jesus gemeint hat, wir die Wahrheit, die Petrus aufgedacht hat, nämlich seine Anerkennung, dass Jesus der Christus ist, den lebenden Gott sehen. Und dort ist diese zentrale Wahrheit, wo wir, oder worauf der ganze Gemeinde Christi gebaut ist, dass Jesus Gottes sehen ist. Wenn wir nicht Jesus aus dem Christus in uns das Fundament seiner Gemeinde annehmen und anerkennen, und wenn wir ihn nicht aus unser persönliches Fundament annehmen, dann bauen wir uns Leben ab Sand, ab kleiner Steiniges, anstatt ab Jesus Christus, unseren Felsen. Jesus ist nicht bloß das Fundament seiner Gemeinde, Gottes Wort sagt, er ist auch der Eckstein. Jesaja prophezeite von dem Messias ihn kommen, in Jesaja Kapitel 28, Vers 16. 28, Vers 16. Na Gott der Herr sagte jünd, horche mal, ich saht an Zion oder Zion einen Eichstein, ein sehr fester Stein, der nicht verschifft, ein wertvoller Stein, der helden wird. Wer Glauben hält, wird nicht uit Angst taten. Ein Kommentar erklärt,
In allen Häusern wurde der Eichstein zuerst auf dem Fundament gelegt und dann wurden alle anderen Steine durchab ausgelegt. Und deswegen machen wir als Teil oder als Steine vom Haus Gottes uns nach unserem Eichstein richten. Mit dit am Sinn, weil wir nu Verse Verse aus 1. Petrus Kapitel 2 lesen. Und weil wir daran denken, dass als Petrus selbst das geschrieben hat, was sie behaupten, hey, ist der Eichstein, hey, ist unser Fundament. Und hier sagt Petrus selbst, wer der Fundament in Eichstein ist. 1. Petrus 2, Verse 5 bis 8. Er sagt zu seinen Leser, dann kommt eine Arm, und er meinte mit Jesus, den lebenden Stein, der von den Menschen verschmähten ward, der über von Gott gewählt und wertvoll ist. Er lud von Jünd, so als von lebenden Steinen ein geistlichen Tempel gebaut worden, dort die ein heiliges Priestertum worden, durch Jesus Christus jährliche Opfer zu bringen, und der Gott ein gefallen hat. Wie es dort steht geschrieben, kicke mal, ich leih in Zion einen ausgewählten, in seiner wertvollen, herrlichen Eichstein, und wer an den Glauben wird nicht verschont worden. Verjühnt, der je glauben, als der sei wertvoll, aber für die, die nicht glauben, als grad der Stein, den die Bühlied verschmeiden, der wichtigste Eichstein geworden. Ein Stein, über den Menschen fallen wollen, ein Stein, der Antworten vollbringt, wozu sie bestimmt sind. Wir sagen, das wird nicht glauben. Das Bild passt ganz fern zu dem Gleichnis in unserem Text. Der Jesus aus den Christus in aus Fundament seiner Gemeinde annehmen, sind aus lebende Steine in Gottes höchsten Tempel abgebaut. Aber für die, der Jesus Christus aufleihen, wird Jesus ein Stein über den Menschen fallen wollen. Was meint das hier? Wo wollen die Menschen über Jesus fallen? Ja, die stehlen sich ihre Arme, nicht? Hast du nicht so dort? Ja. Die wollen das versperren, denkst du, die sie eine Lehre nicht annehmen, dann. Dort ja viele Menschen, sogar in christlichen Kreisen, die sagen, mal, Gottes Wort sagt das, aber dann, wann einer dort mit Jesus seine Lehre verglichen das, passt das ja nicht auf. Und dann euren sie die Menschen über Jesus. Die stolpen über an. Jesus in seiner Lehre, dort bleibt stehen, dort ist stark, dort ist Force, dort ist Fundament, dort bewegt sich nicht. Kriegen dort wird wie sein. Viele Menschen stolpen sich über Jesus, die euren sich über an. Für viele Menschen wird Jesus ein Stein über den Menschen fallen wollen. Sie sind nicht an der Lehre ein starkes geistliches Haus zu bauen, wie sie sich weigern, dann ab dem Felsen zu bauen und haben den perfekten Eichstein verschmähten. Ein Haus, das ohne Fundament gebaut wird, kann der für eine Zeit nur Geschmack luten? Ja, absolut. Für eine Zeit, solange das nicht von Büten oder von bütterlichen Kräften beschützt oder gestiert wird. Aber wenn die Naturkräfte kommen, dann ist ein starkes Fundament, so sei er nötig. Ohne und Jesu Autorität aus Sehen Gottes unternehmen, dann bedient sein Lehre nicht. Wenn wir Jesus nicht annehmen, dann aus Gottes Sehen, dann meint, all das, was er gelehrt hat, dann meint er nicht. Dann sind seine Werte ladig und kraftlos. Dann habe ich im Wirklichkeit keine lebende Hoffnung. Wir müssen glauben, dass Jesus Gott ist. Wenn er nicht Gott ist, dann wir nicht der vollkommene Lamm Gottes, der für unsere Sünden gestorben ist. Wir haben dann keine Kraft zu überstehen, wenn die Sterben erst kommen. Dann.
Dort ist das Jesus sagt, der Regen kommt rauf und der Wind blust und ans Leben fällt mit großem Krachen tau. Aber wann wir an Jesus glauben dann, und Arm in seiner Lehre annehmen dann sichern wir ans Leben. Ein Schreiber sagt, Gott gehorchen, als das ein Haus ab einem starken, festen Fundament zu bauen. Dort standhaft bleibt, wann Sterben kommt. Während dort Leben ruhig ist, dann schienen ans Grundlein keine Rolle zu spielen, aber wann Sterben kommt, dann wird unser Fundament geprüft. Sie sicher, sagt er, dort dein Leben ab dem festen Fundament gegründet ist, Jesus Christus zu kennen und ihm zu vertrauen. Liebe Geschwister, das soll hier auch gesagt werden, dort wann wir von ganzem Herzen an die Lehren Christi glauben, dann wollen wir die auch annehmen, dann wollen wir die auch ausleben. Wir wollen Jesus luten nicht bloß ans Fundament sein, sondern auch unser Eichstein zu wollen. Und wenn Jesus unser Eichstein ist, dann wird er uns helfen, sein Wort live zu haben und auszuleben, sodass alles in uns Leben gemäß sein Wort passen wird. Er hilft uns nur seinem heiligen Mut stark zu richten, damit er uns als lebende Steine in seinem Tempel abbauen kann. Und ich will diese Botschaft von Nelson Marius mit einem Kommentar schließen, der an unserem Text passt. Der Schreiber sagt, die zwei Menschen, die Jesus eng sein Predigt verglichen hat, sind nur überein. Sie tun beide bauen, beide hören Jesus seine Lehre in Wied, und beide gehen durch dieselbe Sturm im Leben. Der Unterschied zwischen an ist, dass einer Jesus seine Lehre aufgelehnt und verschmähten hat. Von Büten schienen beide Häuser ähnlich zu luten, aber der Unterschied wird sich an den Sturm wiesen. Liebe Geschwister, ab was habe ich ans Leben gebüht? Ich verspreche uns von der Marius. Wir wollen alle im Leben Sturm begegnen. Glaubt ihr dort? Dieselbe Sorten vom Sturm. Alle. Aber bloß die Menschen, die ab Christus gebüht haben, wollen ewig stuhlen können. Bloß wenn wir ab Jesus gebüht haben. Ich kann mich nicht vorstellen, wo ich von der würde sein, wenn ich nicht Jesus als Fundament angenommen habe. Wenn du dein Leben ab Sond gebüht hast, sagt Jesus von dir zu dir, komm nicht mehr. Ich habe was viel Besseres für dich. Die machen bloß an mich glauben. Bloß meine Lehre annehmen. Bring mir deine Sünden. Frei um Vergebung. Dann, wo ihr sein Wort dort meint, ein Haus auf dem Stein zu haben, wenn die Stürme kommen. Nimm seine Anladung an, als der nächste Sturm kommt. Dann will ihr sein, was dort bedienen wird. Jesus als Fundament zu haben. Amen.